So, jetzt gibt's die Wache am Rhein. Eine wohlgepflegte Gegenoffensive. Und da haben wir allerhand zum Tor. Bereit für den Kampf. Ja, pass auf, am Rhein. Wo soll das sein? Alles klar. Oh, oh, bleiben. Die stimmen schon. Mach ich. Warte auf Befehle. Alles klar. Ja, haben wir wieder mal. Ah, die kriegen wir schon klar. Panzer hier. Direkter Treffer. Panzer hier. Bestätigt. Freunde, Stellung halten. Wie schaut's aus? Auch nicht besser. Immer gut. Jawohl. Sind unterwegs. Kann losgehen. Ja, bitte, ich baue gleich mal meine Geschütze aus. Oh, du, warte mal. Mann, die geht aber runter. Mach ich. Vorwärts! Jäger, bitte vorbeischauen. Jawohl. Sofort. Batterie hier. Bestätigt. Artilleriebesatzung hier. Das kann ich machen. Mach ich. Mach ich. Ja, Freunde, aber ordentlich. Ihre Befehle? Wir sind dabei. Alles bereit. Ihre Befehle? Befehl wird ausgeführt. Wo werden wir gebraucht? LKW einsatzbereit. Jawohl. Pass auf, ist Ruhe eigentlich jetzt schon, oder? Ein bisschen. Jetzt können wir uns ein bisschen sortieren. Pass auf, sie sind dort drüben. Ja, Kommandant? Bereit für den Vorstoß. Bestätigt. Warte auf Befehle. Infanterie bereit. Ich bin dabei. Bombenscharten aus. Da ist kein Feind in Sicht. Erwarte Ihre Befehle. Kann losgehen. Panzerwerfer 42. Aha. Wir sind dabei. Kampfbereit. Bei der Panzertrupp Nummer 1, da die Song. Kampfbereit. Ja, Kommandant? Artilleriestellung bereit. Wie lauten die Befehle? Alles klar. Oida. Ja, dann sagen wir, wir stehen unter schwerem Beschuss. Hier. Bestätigt. Fliege zurück. Die Schwalbe dreht ab, ja gut. Okay, Burm, ich würd sagen, wir greifen an. Mit einer Gegenoffensive. LKW bereit. Sind unterwegs. Badde, dan schicki mi do me. Oh, der lieber Gott. Warte auf Befehle. Schon dabei. Luftabwehr, viere do. Warte auf Befehle. Bereit für den Vorstoß. Bestätigt. Ja, Kommandant? Ja, Kommandant. Befehle? Oh ja. Flugzeug unterwegs. So, die haben gesagt, die Lage hat sich verschlechtert, oder? Eindeutig. Aber er schmiert ab, die dumme Sau. Nein, die Brücke gibt's ja nicht, oder? Ich mein, ich komm nicht um mich. Hier. Sofort. Hier. Sind unterwegs. Alter, ich sollt meine Reste noch e bissel zusammenflicken. Die, wo noch übrig is. Ihre Befehle? Alles bereit. Bestätigt. Befehl bestätigt. Ihre Befehle? Ja, warte mal, so bleiben. Mehr brauch ich. Ja, pass auf, Burm. Hier. Wir greifen an. Alles klar. Batterie hier. Du, warte mal hier da. Der Rocket Launcher. Bereit für den Kampf. Kein Problem. Wo sucht ihr? Batterie hier. Alles klar. Erwarte Ihre Befehle. Wir haben nicht zum Schießen. Jawohl. Alles klar. Kampfbereit. Wir haben Nachschub gebracht. Da ist kein Panzer. Wir werden siegen. Schau mir, du Viere, was da los ist. Bestätigt. Klar und deutlich. Ja, Kommandant? Wir sind dabei. Lager. Kein Problem. Abgelagert. Jawohl. Panzer hier. Der Bruder wird noch. Schon dabei. Mein Kleinholz. Wir sind dabei. Batterie hier. Ja, das ist er. Pass auf, eine Reparatur. Bereit für den Vorstoß. Ja, du hast. Bestätigt. Jawohl. Mach ich. So, ich würd sagen, es könnte ein bissel dauern, ha? Bi do durchkim. Infanterie bereit. Alles klar. Batterie bereit. Klar und deutlich. Artilleriebesatzung hier. Awwer hallo, do sitzen se. Negativ. Bei de feindliche Flugzeuge net, oder? Des heißt, ich könnt im Grunde aa net halten. Verstanden. Mit dem Sturmvogel. Der räumt sich auf, oder? Jawohl. Mach ich. Artilleriebesatzung hier. Wir sind dabei. Artilleriebesatzung hier. So, nochmal ausgebombt. Klar und deutlich. Batterie bereit. Bestätigt. Kampfbereit. Alles klar. Ja, bitte auf meinen Panzer druff. Die Wiebe durch auf die Holz. Kann losgehen. Ruhig beieinander. Bitte, die Abfangjäger. Artilleriebesatzung hier. Punkt. Panzer hier. Wir werden siegen. Artilleriebesatzung hier. Alles klar. Das haben Sie verdient. Erwarte Ihre Befehle. Die Amis, die kommen jetzt. Die Panther. Voll auf die 12. In Position. Wird gemacht. Warte auf Befehle. Alles klar. Das haben Sie verdient. Die sind umgeflogen. Alles oder nichts. Awwer ja, ich hab die Bo hammer. Was denn? Jawohl. Verstanden. Wie lauten die Befehle? Alles klar. Kampfmission. Alles gut, ich hab irgendwo eine Artillerie. Bestätigt. Ja, Kommandant. Da runter, so. Wo werden wir gebraucht? Mache ich. Alter, die sagen hinter uns rum. Wird gemacht. In Position. Und was los? Scheinbar nix los. Schon dabei. Warte mal. Wo ist der da? Problem werden. Alles klar. Panzer hier. In Position. Ja, Kommandant. Artilleriestellung verstanden. Erwarte Ihre Befehle. Befehl bestätigt. Jawohl. Artilleriestellung bereit. Erwarte Ihre Befehle. Feind ist hier. Scheiße, wart einmal. Luftunterstützung unterwegs. Wo werden wir gebraucht? Flieger! Jawohl! Wir sind Tagessätze abgelaufen. Kampfbomber. Wird gemacht. Flieger! Luftschlag! Scheiße, fehlgeschlagen. Wir werden siegen. Flieger! Flieger! Luftschlag! So, da müssen wir uns einmal gut einstecken müssen. Batterie hier. Alle fit schon, oder?